Erst mit Daniel fing für mich ein neues Leben an. Denn nur er brachte mir echte, große Gefühle entgegen. Dafür werde ich ihn immer lieben. Für uns gab es nichts außer unserer Liebe. Alles, was um uns herum passierte, hatte keine Bedeutung mehr. Erst jetzt wurde mir klar, dass mein ganzes Leben bisher trostlos und grau war. Ich wusste nicht, was Liebe bedeutet. Ich lebte dahin, ohne zu wissen, wofür. Die Kraft, mit der er mich liebte, fesselte mich immer stärker an ihn. Ich wollte nicht mehr ohne ihn sein. Jede Stunde, die ich allein verbrachte, erschien mir wie eine Strafe. Fieberhaftes Verlangen peinigte mich. Unsere Umarmungen danach waren wie ein Rausch. Unsere Abende verbrachten wir meist zu Hause. Wir benutzten sie, um uns durch Fernsehsendungen weiterzubilden. Wir kümmerten uns gemeinsam um den Haushalt und so verging die Zeit wie im Fluge. An den Wochenenden saß ich stundenlang in dem Café, in dem Daniel arbeitete. An gemeinsamen freien Tagen, wenn das Wetter schön war, fuhren wir ins Grüne und verträumten den Tag. Oder wir fuhren ziellos durch die Stadt. Wenn es regnete, schrieben wir Briefe oder lasen. Liebe Mutter, nun bin ich schon 4 Monate in Berlin. Die Zeit verging wie im Fluge. Die Arbeit im Café macht mir viel Spaß. Inzwischen bin ich bei einem Bekannten in Untermiete gezogen. Wir verstehen uns prächtig und er hat mir schon viel von der Stadt gezeigt. Besonders die Umgebung mit ihren vielen Seen und Wäldern beeindruckt mich sehr. Schwule versuchen, die bürgerliche Ehe zu kopieren. Anstatt die, denen sie ihr ganzes Unglück verdanken, zu hassen, wäre es ihr größtes Glück, eine von Kirche und Staat erlaubte lebenslange Zweierbeziehung einzugehen. Die bürgerliche Ehe funktioniert durch Aufzucht von Kindern und Unterdrückung der Frau. Die schwule Ehe kann nur ein lächerlicher Abklatsch sein, da fehlende gemeinsame Aufgaben ersetzt werden durch eine romantische Liebe, die fern jeder Realität ist. Die romantische und vergötternde Liebe ist nichts anderes als Selbstliebe. Die meisten Schwulen merken nicht, dass sie in der Liebe zum anderen nur sich selbst lieben. Der Freund wird als Abgott der eigenen Hoffnungen und Sehnsüchte gesehen. Sie versuchen nicht, ihn zu verstehen und auf ihn einzugehen. Sie belasten ihn sogar noch mit den eigenen Schwierigkeiten. Die schwule Ehe zerbricht an der Rivalität von zwei eitlen Männern, die dazu erzogen wurden, ihre Interessen anstatt miteinander im Wettbewerb gegeneinander durchzusetzen. Die fehlenden gemeinsamen Aufgaben und die Unfähigkeit, sich zu verstehen, weil man zu sehr seiner eigenen Person verhaftet bleibt, führen bald zum tragischen Ende einer romantischen Freundschaft. Zurück bleibt die Einsamkeit und die große Leere, die bald von neuen, unwirklichen und eitlen Träumen angefüllt wird.